So, da bin ich wieder. Ich hab jetzt erscht mal eini rauchen müssen auf den ganzen Stress. Das war mir jetzt doch ein bissel zu viel. Der Entdecker hat sich in der Zwischenzeit gelangweilt und ich bin auch schon fleißig dabei, den Part von vorher hochzuladen. Oh nein, Billy, komm zurück. So. Ja, das ist doch schön. Oh Mann. Ich hoff mal, dass ich da kein Fehlerle gemacht hab. Dass der Billy die Pistole hat. Naja, für ein paar Zombies reicht's. Ich mag auf gar keinen Fall die Dings hernehmen für Zombies. Mir is jetzt so noch Speichern. Ich kann's gar keinem sagen. Nimm's mit, Rebecca, nimm's mit. Ja, wollen wir. So, und da der Solitz net gesagt hat, er möcht auch da an der Stelle weiterspielen, überschreiben wir den da. Ja. Das werden wir schon schaffen. Jetzt kommt da wieder ein bissel Munition rein. Das wird schon gehen. Ah ja, genau, Strom. Strom, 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 Strom. Den braucht ma noch. Ja, wollen wir. Ja, weiß ich, weiß ich, bla bla bla. Ja. Ja. Der da war's, glaub ich. Bang. Und Strom ist an. Ja. Schön. Ich muss jetzt da so Munition sparen wie möglich, die Zombies da oben platt machen. Die sind da unten. Komm schon. Ja, kommt's beide. Kommt's beide, kommt's beide. Sag mal, seid ihr gestört oder wie? Jetzt geht er wieder. Ich geh keinen Schritt vorwärts, ihr könnt's mich kasen. Ja, okay, einen vielleicht. Da is noch einer. Bah, ich hab blöde Farbband dabei. Ah, scheiß drauf. So, das war's, mein Jung. Da is die Flaschen. Oh, Kräuter. Da legen wir jetzt Farbband dazu. Kräuter, Kräuter, Kräuter. Ah, ein Traum. Ein Traum. Na, nehmen wir nicht mit. Den bloß markieren. Ah, ich weiß nicht, ich trau mich irgendwie nicht, ohne Kräuter zu gehen. Machen wir jetzt halt. Mitnehmen, ja. Verwenden, kombinieren. Die Flaschen hab ich schon markiert, oder? Ja. Markieren wir auch noch. Fuck, da is er, so a Arschgeige. Den muss ich besser platt machen, weil der nervt mich sonst die ganze Zeit. Ablegen, ja. Weil die anderen Molotow-Cocktails hab ich oben gelassen. Darf ich keinen daneben schmeißen? Lauf ich denn hin? Da darf ich keinen daneben schmeißen. Keinen. Sackgesicht, du Blödes. Fuck you. Ja. Was soll ich jetzt da dazu sagen? Ja, ich mach en Schnitt. Bis zum Reload.